Der Traum des Hasen. In dem Klee am Waldesbaume ist ein alter Has zu sehen, dem im holden Zukunftstraume Herz und Lippen übergehen. Mit entzückten Augen späh ich, und mein Herz will sich erweiten. Einen Zukunftshasen seh ich, 1,92 Meter. Mist, der neue Erdbewohner. In der Höhe, auf zwei Beinen, geht er wie ein Leibdragoner. Seine Haltung ist so edel, sein Trikot entbehrt der Watte. Grüßt er auf dem hohen Schädel, leuchtet ihm die Weisheitsplatte. Seines Leibes holde Grazie blüht und wiegt sich in den Hüften, leichter noch als die Akazie. In des Frühlings lauen Lüften freut sich, dass die früheren Menschen, die wie Hasen sind geworden und auf allen Vieren laufen, sonntagsjährlich er darf morden. Ha! Der Mensch, der groß gewesen, misst nun kaum ein Viertelmeter. Alle früheren Sonntagsjäger sind noch winziger als Köter. Und er feuert in die Haufen, und die dummen Menschen fallen. Mehr als 6¾ Dutzend kann er an den Gürtel schnallen. Und die Hund in Miniatura fädelt er auf Zwirn wie Birnen, dass sie als ein Spielzeug dienen allen Hasenfrauen und Dirnen. Wenn die Menschenjagd zu Ende, Stümper gehen zum Menschenbrethändler, tanzt die ganze Jagdgesellschaft einen lustigen Hasenhändler. Sind die Menschenbraten fertig, alles voll und dick gegessen, will der stolze Hasenvater noch einmal im Wirtshaus essen. Bitter wahre Jagdgeschichten werden dorten ernst gepflogen. Niemand darf was frech erdichten, keine Taten sind erlogen. Bringt die saubere Wirtin endlich Menschragout und Menschenlenden, wird sich alles selbstverständlich zu den neuen Speisen wenden. Münchner Hofbier trinkt man gerne, und des Nachts beim Heimwärtsführen geht der Mond mit der Laterne bis zu allen Kammertüren. Als in solchen Zukunftswonnen schwelgt der Unvorsicht-Gehase und dabei sich möchte sonnen in begreiflicher Ekstase, schlägt ein Bauer ihn vorn Schädel, wirft ihn auf den Erntewagen. Da, ein Has, ich glaub, ihr Mädel, geträumt hat der von besseren Tagen.